Mit dem ganzen Zeug baue ich uns einen leckeren Drink. Einen ähnlichen Drink habe ich euch schon mal gezeigt. Da hieß er noch Candy Apple. Und das hier ist jetzt der Christmas Candy Apple. Neu daran unser Freund Captain Morgan Sliced Apple. Und natürlich Gingerbread. Hatten wir noch nicht so? Jetzt geht's mal los. 60 freundliche Milliliter 6 CL von unserem Captain Morgan Sliced Apple. Dann 4 CL Captain Morgan Gingerbread. Oder gerne ein anderer Zimtlikör. Wenn ihr den nicht mehr erhalten könnt. So. Leckerte Golpe Butterscotch. Oder wie meine niederländischen Freunde sagen würden. Butterscotch. So. Ja habe ich mir diesmal geleistet. Weil ich brauche den glaube ich für die nächsten paar Drinks. 20 Milliliter gehen da rein. Und Zitronensaft wie immer frisch gepresst. Ein freundlicher CL. 10 Milliliter gehen da auch wieder mit rein. Und dann noch 5 freundliche Milliliter. Von unserem Simple Sirup. So. Ein Barlöffel voll. Damit es lecker wird. Währenddessen ein Glas mit Eis vorbereiten. Und es darf gescheckt werden. Jawohl. So. Wir hatten wieder frisch gepresstes mit dabei. Sieb ist zu empfehlen. Und fertig ist er. Der Christmas Candy Apple. Bin gespannt. Hatte ich den ja vorher noch nicht. Prost. Boah. Mh. Mh. Also. Ja. Ich glaube der würde auch ohne den Captain Morgan Lebkuchen ganz gut schmecken. Also diese Kombination aus Butterscotch und diesem Sliced Apple. Krass. Also finde ich super. Wahnsinn. Ne. Freut mich richtig gerade. Koch das gerne nach. Ich verlinke euch unten die ganzen Sachen. Und das Rezept schreibt ihr euch natürlich auch hin. Ganz klar. Und dann freue ich mich, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Auf meinem Kanal beim nächsten Rum oder Drink. Tschüss.